2018 darum ging, ein neues Album zu schreiben. Ich war an Bord und wir haben einfach losgelegt. Wir haben alle sofort gemerkt, dass das ein kleines bisschen sich verschoben hat. Vom Songwriter zu den Ideen, die gekommen sind. Am meisten verändert hat jetzt bei der Platte im Gegensatz zur Leitkultur ist die Tatsache, dass mit Robert und Timo natürlich zwei neue Mitglieder dabei sind, die einen neuen Sound mitgebracht haben, einfach weil sie als Musiker einen leicht anderen Background haben, auch wenn sie andere Instrumente spielen. Tino ist auch eine Bereicherung für jede Band und hat ein sehr, sehr spezielles Bassspiel, was dadurch, dass ich seit 2006 mit Tino zusammen Musik mache, ist er perfekt auf mein Gitarrenspiel abgestimmt. Was sofort zu merken war bei Chor. Was ich mitgekriegt habe, ist natürlich das, was alle mitkriegen werden, nämlich durch die beiden neuen Jungs ist es so, dass da die Songwriter sich verändert haben. Für mich hat das alles mehr Tiefe. Roberts Art Gitarre zu spielen bietet jetzt in der neuen Musik einfach dem Hörer mehrere Facetten, die man da entdecken kann. Bei den Schlagzeugaufnahmen war es so, dass unser Empfinden war, dass Johannes, wenn Tino und ich mit im Raum sind und wir zusammen aufnehmen und mit ihm zusammen spielen, dass dann er ein viel, viel intensivere Performance abliefert, dass er viel intensiver spielt, dass es mehr ein Live-Feeling bekommt und er richtig reinhaut. Und dieses Album brauchte diese Intensität, diese Schwere und diese teilweise auch Aggression. Und dann haben wir die Gitarren und Bass Spuren nochmal nachträglich ergänzt oder beziehungsweise vervollständigt. Hat sich in der Vorproduktion gezeigt, dass das eine andere Form von Urgewalt hat, die ich sehr, sehr gut finde. Und das hat zur Folge, dass man im Gesamtsonggewand hat viel mehr Platz für den Gesang. Das ist sicherlich erst einmal auch so vom Bandgefüge und vom Bandsound der größte Unterschied. Also es ist bunter geworden. Der Haufen Chor ist bunter geworden. Und immer noch Chor. In Frieden für alle und jede.